Hallo und herzlich willkommen zur 23. Folge von Ein Psalm am Tag macht klug und stark. Heute geht es um den Lobgesang eines Menschen, der von Jugend an mit Gott unterwegs ist. Ich verwende heute die Menge-Übersetzung. Psalm 71. Verlass mich nicht im Alter. Bei dir, Herr, suche ich Zuflucht. Lass mich nimmermehr zu Schanden werden. Nach deiner Gerechtigkeit rette und befreie mich. Neige dein Ohr mir zu und hilf mir. Sei mir ein schützender Fels, zu dem ich allzeit kommen kann. Du hast geboten, mich zu retten, denn mein Fels und meine Burg bist du. Mein Gott, befreie mich aus des gottlosen Hand, aus der Faust des Frevlers und Gewaltmenschen. Denn du bist meine Hoffnung, Herr, mein Gott, du meine Zuversicht von Jugend an. Auf dich habe ich mich verlassen seit meiner Geburt. Vom Schoß meiner Mutter an bist du mein Versorger gewesen. Dir hat mein Lobpreis immer gegolten. Wie ein Wunder komme ich vielen vor, doch du bist meine starke Zuflucht. Mein Mund ist deines Ruhmes voll, allzeit voll von deiner Verherrlichung. Verwirf mich nicht in den Tagen des Alters. Wenn die Kraft mir schwindet, verlass mich nicht. Denn meine Feinde reden von mir, und die den Tod mir wünschen, beraten zusammen und sagen, Gott hat ihn verlassen, verfolgt und ergreift ihn, denn er hat keinen Retter. O Gott, bleibe nicht fern von mir, mein Gott, eil mir zu Hilfe. Es müssen zu Schanden werden, vernichtet, die mich befeinden. Lass alle in Schmach und Schande sich hüllen, die mein Unglück suchen. Ich aber will beständig harren und all deinen Ruhm noch mehren. Mein Mund soll deine Gerechtigkeit künden. Alle Zeit deine Heilserweise, denn ich vermag sie nicht zu zählen. Kommen will ich mit den Machttaten Gottes des Herrn, will preisen deine Gerechtigkeit dich allein. Du hast mich, Gott, von Jugend auf gelehrt, und bis hierher habe ich deine Wunder verkündet. Doch auch bis zum Greisenalter und grauen Haar, verlass mich nicht, o Gott, auf dass ich dein Walten verkünde den künftigen Geschlecht und allen, die noch kommen werden, deine Macht. Gott, deine Gerechtigkeit reicht bis hoch an den Himmel. Der du große Dinge getan hast, o Gott, wer ist dir gleich? Du hast uns viele Nöte und Leiden erfahren lassen. Du wirst uns auch wieder beleben und aus den Tiefen der Erde empor uns führen. Du wirst mich umso größer machen und mit Trost dich wieder zu mir wenden. So will denn auch ich dich preisen mit Saitenspiel, für deine Treue, mein Gott. Ich will mit der Zither spielen, du Heiliger Israels. Jubeln sollen meine Lippen, wenn ich dir spiele, und meine Seele, die du erlöst hast. Auch meine Zunge soll alle Zeit von deiner Gerechtigkeit reden, denn zu Schanden, denn schamrot sind geworden, die mein Unglück suchen. Der Psalmist lässt hier ein wahres Feuerwerk an lobenden Worten über seinen Gott abbrennen. Und von Jugend an bekennt er sich zu ihm, denn er weiß sich bereits seit seiner Geburt durch ihn versorgt. Ja, sein Glaube, der ist fest gegründet, und gerade deshalb, weil er Gottes Handeln so oft in seinem Leben gespürt hat, erfahren hat. Aber dabei spart der Psalmist auch nicht aus, dass Leid und Not dazu gehören, dass sie dazu gehörten und auch dazu gehören werden. Sie sind Teil seines Lebens. Aber er erkennt, dass das zeitlich begrenzt ist, und das ist eine ganz wichtige Erkenntnis, die er hier hat. Deswegen kann er auch voller Überzeugung sagen, Gott wird uns wiederbeleben. Wir werden aus den Tiefen der Erde emporgeführt. Und das ist ein starkes Bild dafür, dass Auferstehung passieren wird. Dass diese Hoffnung, die er da hatte, dass die real für ihn war, dass er daran geglaubt hat. Dieses Bild zeigt, was Jesus später einmal für uns tun wird. Was für ein Vertrauen zeigt dieser Psalmist hier. Ja, und wie ist es mit dir?
Wer ist deine Vertrauensperson? Wer gibt dir seit deiner Kindheit Halt, Geborgenheit, Schutz und Sicherheit? Und wem schenkst du dein uneingeschränktes, aber auch leiderprobtes Vertrauen? In Folge 24 geht es um Gottes Schuhregal und ich bin mir gar nicht so sicher, ob Gott überhaupt Schuhe trägt und wenn ja, in welcher Größe. Bis dahin, wir sehen uns, mach's gut. Ciao.